Schnarcher TV. Viele Deutsche schnarchen, und das jede Nacht und immer wieder, obwohl man sich eigentlich so einfach behandeln lassen kann. Doch genau das wissen viele nicht. Unsere Umfrage beweist, wie viele Schnarcher es gibt. Wir waren in Solingen und haben nachgefragt. Und da sind sie nicht alleine. Ich schnarche immer. Vielleicht sagt meine Frau. Kennen Sie den Schnarcher? Ja. Papa, Mama? Ja. Bruder, Freund? Ja, Freund. Freund auch? Ja. Und wissen Sie, was man dagegen machen kann? Auf den Bauch legen. Ja, unter anderem. Nase zuhalten. Wissen Sie, warum Schnarchern von Ihrem Schnarchen nicht wach? Nicht mehr, ich nehme ein Beatmungsgerät. Ja, das Problem haben wir zu Hause. Mein Mann schnarcht wie... Ein bisschen, ja. Sodass ich nicht schlafen kann. Müssen meine Frau mal fahren da. Wieso, schnarcht die? Ach, wie der Weltmeister. Haben Sie schon mal was von Schnarchen und Schlafapnoe gehört? Nee, noch nicht. Ja, im Schlaflabor war ich ja. Ja, habe ich schon mal. Ja, das sind Aussetzer, ne? Nee, nur schnarchen, aber nicht schlafen. Nee. Warum werden Schnarcher von ihrem Schnarchen nicht wach? Weil sie es selber nicht hören, weil sie am Schlafen sind. Und der René hat eine Frage an den HNO-Spezialisten. So, mein Vater das auch. Was kann man dagegen denn machen? Gegen Schlafapnoe. Das kann man so pauschal jetzt nicht beantworten. Es kommt darauf an, was sein Vater genau hat. Also wir Hals-Nasen-Ohrenärzte können leichte Formen der Schlafapnoe gut behandeln. Wir können aber auch Patienten helfen, die schwere Formen haben und mit der Maske nicht so gut zurechtkommen. Genau, also was wir hier haben, das ist unser neues Auto-CPAP. Also wir haben es seit circa dreiviertel Jahr auf dem Markt. Besonderheit dieses Gerätes ist, man sieht es hier, Sense Awake. Man sieht es hier auch sehr schön mit diesem Auge. Das soll dafür stehen, dass das Gerät erkennt, wenn Patienten in diese sogenannten kritischen Wachphasen kommen. Und diese kritischen Wachphasen, die durchläuft der Patient ja immer rhythmisch, pro Nacht mehrfach. Er kommt also vom Tiefschlaf langsam hoch in den Leichtschlaf und könnte nun theoretisch erwachen, wenn der Druck nicht ganz stimmt. Druck nicht ganz stimmt heißt, das Gerät reagiert zu träge und er hat einen zu hohen Druck. Die Folge davon ist, dass die Patienten durch den sehr hohen einpressenden Druck geweckt werden. Besonderheit bei dem Gerät hier ist ein Algorithmus hinterlegt und dieser Algorithmus erkennt anhand der Atmung, wenn Patienten sich an diese Wachphasen nähern und senkt dann automatisch den Druck ab. Schnarcher TV.